Okay, Freunde, die Hauptkampagne von Dishonored haben wir abgeschlossen. Und jetzt probieren wir es mit dem Knife of Dunwall, dem DLC. Pass auf, da starten wir gleich mal ein neues Spiel. Und wir spielen das. Ja gut, ich tät mal sagen, Veteran. Muss langen. Ein Auftrag mehr hätte mir nichts ausmachen sollen. Ich habe schon viele Adlige umgebracht. Auf dem blauen Blut, das ich vergossen habe, könnte ein Walfänger schwimmen. Ein neuer Adliger ersetzt den alten. Sie sind alle gleich korrupt. Warum sollte eine Kaiserin anders sein? Aber sie war's. Ich sah das Gesicht ihres Leibwächters, als sie ihn wegbrachten. Seine Augen waren wie tot. Ich wusste, ich würde dafür bezahlen. Und vielleicht hatte ich es auch verdient. Ein Sturm zog auf, der alles einreißen würde, was ich aufgebaut hatte. Nein! Weg von ihr! Corvo! Mama! Ein Besuch des Outsiders. Ja, pass auf, wenn ich mich recht erinnere, dann spielen wir jetzt einen Daud. Teleportieren, ja gut, das kann ich schon. Dann sind wir Profi. Den Wagen zu erreichen. Was für ein Wagen? Ach so. Scheinbar wieder mal die Tutorial-Nummer. Ja, Mann. Ach so. Geh mal da um mich. Und dann sind wir jetzt beim Outsider, kann das sein? Daud, mein alter Freund. Ist eine Weile her, aber jetzt hast du mein Interesse geweckt. Wie die Jahre verfliegen und die Toten sich mehren. Hast du gewusst, dass es nur acht von euch gibt, die mein Zeichen tragen? Ich bin hier, weil du recht hattest. Die Kaiserin war anders. Diesmal kannst du nicht in die Schatten flüchten. Du wirst die Konsequenzen spüren. Deine Geschichte steht kurz vor dem Ende und nicht mal du kannst ihm entgehen. Aber welches Ende wirst du wählen? Ich bin hier, um dir ein letztes Geschenk zu machen, Daud. Ein Geheimnis. Es beginnt mit einem Namen. Delilah. 6 Monate lang hat sich die Stadt verändert. 6 Monate lang wollte ich vergessen, was ich der Kaiserin und dem Mädchen antat. Aber ich konnte nicht vergessen. Ich musste wissen, wie es weiterging. Aber hatte nur einen Namen. Delilah. Wer war sie? Eine Bedrohung? Eine Verbündete? Dann erreichte mich eine Nachricht von Billie Lurk, meiner Stellvertreterin und Gehilfin. Sie besaß ein Talent dafür, Geheimnisse aufzudecken. Es gab ein Schiff namens Delilah, das Wale jagte für Bundry Rothwild, einem ehemaligen Walfänger, der es drauf hatte. Inzwischen gehörte ihm ein ganzes Schlachthaus und er hielt seine Arbeiter wie Gefangene. Ein Schiff namens Delilah. Vielleicht ein Zufall. War es aber nicht. In Dunwall hängt immer alles irgendwie zusammen. Der Gefallen. Pass auf, jetzt kann ich mich gleich mal ausrüsten. Fünf Bolzen hab ich. Da gibt die Verbesserungen. Gefallen. Die gestohlene Rune. Nehmen wir gleich mal. Und dann nemm ich noch e bissel Munition, ha? Mein, schot nix. Ja gut, machen wir voll. Mein, Betäubungsbolzen brauchst immer wieder mal. Der Würgestaub. Eine nicht tödliche Granate. Und Heilung. Oh Gott, 200. Alter, 510. Was geht denn noch? Die Reichweite. Oder die Präzision. Pass auf, 210. Nimm Granaten. Weg das. Und ich tät mal sagen, das spielt parallel zur Hauptstory. Daud, Sie sind hier. Mir war langweilig, da habe ich schon mal angefangen. Wir haben tatsächlich Glück heute. In der Fabrik wird gestreikt. Ist ja auch kein Wunder. Rothwild betreibt den Laden wie ein Gefängnis. Ohne Stechkarte kommen die Arbeiter nicht mal rein. Als der Streik losging, haben die Fleischer gleich alle Karten eingesammelt. Sie haben der Stadtwache freie Hand gelassen. Warum wollte ich wohl aus den Slums weg? Das ist die Antwort. Es gibt noch andere Wege da rein. Ich gehe mal voraus, okay? Um den alten Mann zu schonen. Ach so, ich hab hier noch was für Sie. Sie sammeln doch sowas. Ich bin auf den Dächern, wenn Sie mich brauchen. Alter Mann, was soll denn das heißen? So, jetzt muss ich ins Schlachthaus, oder wie? Pass auf, was sagt er denn? Betritt das Rothwild-Schlachthaus. Optional mit der Stechkarten. Ne Rune im Wartungstunnel vom Schlachthaus. Bei der Wanne hab ich schon. Und dann nemm ich gleich mal der Schattenangriff. Der beseitigt mir die Leichen. Hey, geben Sie mir meine Stechkarte. Ich komme sonst nicht mehr rein. Sie dürfen sie nicht nehmen. Kennt er sich aus. Versuch vorbeizukommen und du wirst bald am Fleischerhaken hängen. Verschwinden Sie, Mister. Wir müssen diese Karten konfiszieren. Keine Ausnahmen. Ihr sollt alle als Weiner verrecken. Alle. Die Seuche soll euch holen. Die Seuche oder ich? Pass auf. Er marschiert da hinten. Da drunter der Metzger und der Bruttelapparat. Und der andere befindet sich wahrscheinlich da drin. Du, wie schaut's denn aus? Der Blick ins Nichts. Damit kann ich Runen und Artefakte erspähen, wenn welche da warten. Alle anderen werden von der Seuche. Weiter, machen wir gleich den noch. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Sollen wir uns heute Abend auf Whisky und Zigarren treffen? In der Tat, das glaube ich. Whisky und Zigarren? Und jetzt mein Mittagsschlaf. Pass auf, den wirf ich mal. Wirf ihn da hin. Da liegt er gut. Das Leid des Leviathans. Das hör ich mir nicht an. Eine Granate, bissel Kupferdraht. Ja, pass auf, nach unten komm ich natürlich raus. Aber was ist noch? Sokolovs Elixier. Für mehr Fitness. Pass auf, da hausen die Ratten. Die Lage ist schlecht. Könnte es um die Stadt noch schlechter stehen? Ja, natürlich. Eine schlechte Lage. Warte, wenn ich komm. Da wird's noch schlechter. Nicht der Einzige. Was sagt er? Warte mal. Dieses Geräusch, das kennen wir. Ein Artefakt. Aha. 12 Meter. Aber unter mir. Ja, Kumpel, war nix. Rein gar nix. So, ein paar Kugeln. Fleisch, Tod, Knochen und Gesang. Mag ich nicht. Bin doch ein Schlagerfan. Gehn wir doch. Rune, da drunter. Oder warte mal. Kann vielleicht heikel werden, da unten. So, das war der Metzger. Alles gut erwischt. Leute, Rune, beziehungsweise das Artefakt. Der Leichenbestatter. Was kann ich? Mich schneller bewegen. Toll, brauch ich gar nicht. Ich mein, Leichen trag ich so oft nicht spazieren. Der gepökelte Hexenfisch. Den friss ich. Du bist ja nicht da unten. War das der? Mal gleich mal ausgehen. Falls ich mal flüchten muss. Pass auf, da faulen die Leichen. Eine Winer-Leiche. Na gut. Darf ich nicht spazieren. Aber hallo. Der Kupferdraht. Da beobachtet einer vom Fluss aus die Gegend. Sie wieder. Wäre ich nicht so jung und gutgläubig, würde ich sagen, er führt was im Schilde. Staatsinteresse nicht zum Dienst meldet, vom Lordregenten zum Verräter erklärt. Er führt was im Schilde. Ja. Feder. Whisky und Zigarren treffen. Aber durch Wände kann ich nimmer nischau, gell? Das hab ich nimmer, die Fähigkeit. Zu meinem Leid. Gib da rum. Das ist so gemütlich. Rezept der Lumpengräfin. Geburtstagsmahl für meinen Liebsten. So, eine Nebenquest. Es gibt Geschichten über eine Frau in den Slums, die wohl so gearbeitet hat. Die Lumpengräfin soll 100 Jahre alt sein. Die Lumpengräfin und ihr blödes Rezept. Das such ich dir nicht. Achtung! Tarifverhandlungen in Betrieben von hohem Staatsinteresse ein Kapitalverbrechen. Dazu zählen Metallverarbeitung, Walfang und Verarbeitung, Sicherheit sowie bestimmte juristische und kirchliche Dienste. Wenden Sie sich bei Fragen an den Justiziar, auch hinsichtlich der Vollstreckung. Ist das Öl endlich wieder? Er sitzt dort rund. Dass ihr's wisst, der Regent interessiert sich nicht für euren kleinen Arbeitskampf. Er verlangt lediglich, dass das Walöl stets pünktlich geliefert wird. Wer? Gibt's Klagen?